Wir machen jetzt Guests in Capital City EASY Also Hauptstadt muss ich sagen, Nathan kennt alle Nee, du kennst alle Ich kenn auch viele Du kennst alle Es ist auf jeden Fall wild Wettet, wer gewinnt Wettet, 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 wettet Wettet, wettet, wettet Ich muss auch wettet Let's gooo Let's gooo Komm an, jetzt gucken wir mal wie gut wir da sind, Digga Wie lange machen wir bis wann? Na ja Machen wir bis 20 erstmal, oder? Wir gucken mal, Digga Bis 20 erstmal Let's go, wir gucken mal Wir gucken mal wie weit wir kommen, Digga Let's go Capital City EASY Augen auf, ne? Mach deine Augen auf Ich mach Augen zu, was ich jetzt mache, Digga Augen zu und ich errate richtig, ne? Guck Guck jetzt, guck Mach Augen zu Ja warte, 3, 2, 1 Dublin Beide gleichzeitig Gut, gut Verbleck, Verbleck Ich will nicht, ich will nicht Dublin Verbleck Ich will nicht Sag gut Warte, was ist das? Dublin hat ja gut rausgeholt, mein kleiner Bruder Er hat ja gut rausgeholt Canberra Nein Weiß ich gar nicht, mal ehrlich zu sein Was für Neuseeland Weiß ich gar nicht, ohne Scheiß weiß ich nicht Nicht Canberra, aus Australien Wellington Okay, die Schöre noch nie gehört Wusste ich auch nicht Wusste ich gar nicht Wusste ich ehrlich nicht Ich hab mich da vertan, das wusste ich wirklich Wusste ich nicht Wellington wusste ich nicht Ne New Mexico New Mexico City New Mexico City New Mexico City New Mexico City Neust du New Mexico und so, Digga, Mann, Alter Gib mir mal ne Backpfefe New Mexico City New Mexico City in America Come on Come on WOOOOO Fuck Ich hab mal eine Frage, ne? Alles gut, Digga Ich hab mal nur eine Frage Ich will keine Fragen von dir beantworten Ich hab mal eine Frage Nein, Frage nicht Alles gut Guckst du auf Map oder guckst du auf Land? Nein, ich guck auf alles Ich guck auf Map, das sehe ich nicht Ich hab grad gemerkt, du guckst auf Land Alles gut, Digga Deine Tricks Deine Tricks Deine Tricks Deine Tricks Wien Wien Ich war zuerst Scheiße, da war ich zuerst Alles gut, Digga Alles gut, Digga Alles gut, Digga Deine komischen Geräusche Alles gut, Digga Wien West Vienna, Vienna, Vienna Fünf Vs, ehrlich Tokyo Weeeeeee Zu schnell To Fuck Too Furious, Digga Geah, Digga Junge, Alter Jerusalem Tel Aviv Ja Jerusalem Digga Soll ich dir einen reinhauen, oder was, Alter? Junge, Alter Jerusalem Ehrlich? Ja, natürlich Das ist halt die Schnauze, du NIEMAILS! Doch, iss aber! Warte mal! Nein, nein, nicht warte mal! Kannst du warten, bis du willst, Digga? Das wusste ich jetzt nicht, Digga! Naja, dass ich brauche, dass ich blabiert! Nein, das bleibt blöd! Wie steht's im... 4-3 Für wen? Rekjavik! Bruder, ausstehen! Ich muss ganz kurz easy ausstehen! Bruder, easy! Aber jetzt schummelt eigentlich! Auf locker, Tür zu machen, auf locker! Rekjavik! Skandal! Zum Mitnehmen, Rekjavik! So, haben wir wieder zurückgeholt! Hä? Auf locker! Mach mal jetzt weiter, Junge! Du redest viel zu viel, Digga! Pais! Ich fahr schneller an, Alter! Du gewinnst dich gegen mich, Alter, das klar ist! Der will mich gegen mich! Wurdest du schon mal angespuckt? Wurdest du schon mal angespuckt, Digga? Missabon! Ja, wir gleich? Nein! Konzentriere dich mal jetzt, Digga! Guck nur da hin! Du guckst... Du guckst... Junge, mach! Mach! Mach doch! Amsterdam! War schneller! War schneller! War schneller! Sagen wir gleich! Nein! Ich war schon schneller! Bei mir... Ich will jemanden abziehen! Ich war schon schneller! Aber meine Meinung ist doch auch wichtig! Ja! Ich war schneller! Aber wir waren doch so gleich eigentlich! Digga, mach jetzt, Mann! Aber waren wir nicht gleich, ne? Zieh dich doch ab, Digga, Mann! Konzentriere mich, mein Lieber! Ich schreib Schummel mit! Ja, aber waren wir nicht gleich! Diese Schummelsache läuft nicht! Versuch mich! Du bist der größte Schummler, ne? Ich glaub, du hast Schummeln erfunden! Ja, aber erstmal einen Schluck! Waren wir nicht gleich? War ein bisschen schneller? Ehrlich? Ich würd sagen, wir waren so gleich eigentlich, ne? Ich hab's auch entspannt gesagt, so Amsterdam! Hier! Achso! Schnell! Kairo! Das war wirklich Kairo, Digga! Ich glaube, das ist Kairo! Ich glaube, das ist Kairo! Ich glaube, das ist Kairo! Kairo, ja! In Deutschland wird das mit K geschrieben! Boah! Punday oder so, keine Ahnung! Von Thailand weiß ich eigentlich! Fuck! Ich hab vergessen! Bangkok! Wie kann ich das nicht wissen?! Daoyunday! Daoyunday! Ficke! Scheiße! Bangkok! Weiß ich nicht! Peru weiß ich nicht! Peru weiß ich nicht! Peru, Peru, Peru! Weiß ich nicht! Peru weiß ich nicht! Weiß ich nicht! Weiß ich nicht! Lima! Krass, merk ich mir! Lima! Dua Lima! Bern! Oh, Bruder, Mann! Ey, bist du noch da? Hallo, Erda, Nathan! Hallo, hallo! Ey, Digga! Das war echt! Scheiße laut, Digga! Scheiße, Digga! Ich hab euch mal mit einem Auge jetzt! Machen wir beide Auge zu! Machen wir beide Auge zu, erst mal! Monaco, City! Monaco da! Ich hab Monaco oder Monaco City! Ich hab jetzt Monaco City! Ich hab jetzt Monaco City! Ich geb dir den Punkt sogar! Ich sag Monaco! Monaco! Easy, ey! Fair Play! Alles gut! Weiß ich auch nicht! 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 Weiß ich nicht, Digga! Weiß ich nicht! Santiago! Okay, krass! Der hat mich schon geimpft! Schieß geimpft! Deswegen ist er doch so! Anders! Teheran! Stimmt! Teheran! Teheran! Na dann kommt langsam, ne? Alles gut, Digga! Du wirst so lange, ich merk das! Alles gut! Vancouver! Vancouver! Montreal! Ne, Vancouver! Ottawa! Weiß! Wir haben uns zu Affen gemacht! Du hast dich zu Affen gemacht! Ottawa! Fuck! Ich hab ihn auch noch nie gehört, Digga! Ottawa! Doch, das wusste ich nicht! Ich hab mich vertan! Ich dachte Vancouver! Du bringst dich ein bisschen durcheinander! Vancouver! Kanada immer! Das war immer so eine Kombination! Da dachte Toronto! Mein Hype ist vorbei! Scheiße, Digga! Shit! Irak! Irak! Weiß ich nicht! Weiß ich auch nicht! Weiß ich echt nicht, Digga! Irak, Land! Irak! Bagdad, Digga! Bagdad ist auch... Libanon oder so! Okay, Bagdad hätte ich alles holen müssen! Bagdad! Bagdad und Bangkok hätte ich holen müssen! Bagdad, Digga! Nee, Bagdad! Beide nicht! Fuck, Alter! Naja! Was? The winner of the game in the Flames King! Sind wir fertig? Let's go! So schnell, Digga! Wie langweilig! Ja! So schnell? Deswegen ist Leute denken, das ist für mich Spaß! Das ist für mich richtig totes Ernst, Digga! Todes Ernst! Michi guckt die Videos vor allem an! Ja, ja, macht ihr auch! Weiß! Ummm! tener dasselbe finger tuned! Liegt her, circle Boom, als Bye ugh! Und dann!